Speed von HM 05 Ecke ich auch eine voll geile Strecke hier Jetzt gehst du Park, keine Probleme Außer bei der Stelle hier Na natürlich schnell, jetzt knallt man oben ran Oder hier halt Da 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 Tokio trifft Wer kennt den Film nicht? Töger Vielen Dank. Looping Nr.1 oder Nr.2 Komm hier haben wir Nr.2... Nein, das war falsch. So, erster Looping. So, ich denke. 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 So. So, ich denke. So, ich denke. So, ich denke. Voll. Verhauen. Shit. Boah, was war denn das wieder, ey? Verzeihung für den Lack. Das geht manchmal. Laufe. in die Lack. in die Lack. Schreie. Schreie. Lack. Schreie. Vielen Dank. Und das war's. Mal wieder.